Elf Jahre alt. Auf dem Hof Becker, Brillkamm, üben sie nochmal ihr Gedicht. Janina Zimli ist die Nichte der Hofbesitzer. Holler, poller, rumpelsack, Niklaus trug sie huckepackt. Weihnachtssüssel gelb und braun, hünstlich, punzlich anzuschauen. Klackt die Schale, sprich der Kern, Weihnachtssüssel essig gern. Komm mal wieder in mein Haus, du guter alter Nikolaus.